geflossen. Guten Tag. Eine Familienpizza Döner vegan? Yep, hier, stimmt so. Das sind 8 Euro zu wenig. Sting, Pizza ist da. Hey, Barry. Oh, Mann, oh, Mann, oh, Mann. Die Pizza riecht total lecker und ich habe so einen Hunger. Ich werde mir direkt ein dickes Stück reinschrauben. Jetzt, sofort, auf der Stelle. Oh, Sting, was ist denn los? Warum isst du nichts? Ich kann nicht. Ich ekle mich so. Du ekelst dich, aber wovor? Wovor ekelst du dich denn? Da schwimmt ein Haar in unserem Wasser. Ein widerliches, langes Haar. Ekelt. Keine Ahnung, was du für ein Problem hast. Das ist doch bloß ein Haar. Haare sind ganz natürlich. Das Natürlichste auf der Welt. Natürlich? Ja klar, völlig natürlich. So wie das Wunder der Geburt. Mama. Ist mir egal, wie natürlich das ist. Ich ekele mich davor. Es erinnert mich daran, wie ich mal 72 Stunden lang in einem Duschwannenhaarsieb gefangen war. Oh nein, ein Schluck auf. Verdammter Schluck auf. Haare sind einfach mega eklig. Sting, das ist Bodyshaming. Und nur weil du keine Haare hast. Wer sagt denn bitte, dass ich keine Haare habe? Ich hatte ja keine Ahnung. Wir reden einfach zu wenig. Wir reden zu wenig? Wir machen die ganze Zeit nichts anderes als reden. Mein Gott, das hier könnte ein Hörspiel sein. Lassen. Jetzt als Hörspiel. Wie auch immer. Aber was ekelt dich denn nun an diesem einen kleinen Haar? Es ist doch nur ein einziges Kopfhaar, völlig natürlich. Was findest du daran bitte schlimm? Woher willst du wissen, dass es auf einem Kopf gewachsen ist? Siehst du, jetzt findest du es auch unangenehm. Naja, nicht so unangenehm wie mein Date damals mit der Feuerqualle. Wie unangenehm. Oh Gott, das Haar schwimmt direkt auf mich zu. Entschuldigung, ich nochmal. Also wegen der 8 Euro. Jetzt nicht! Puh, es ist weg. Nochmal gut gegangen. Zeit, tief durchzuatmen. Ich habe das widerliche Haar eingeatmet. Wie eklig, wie eklig. Mama. Alles ganz natürlich.